So, wir bleiben bei Ungerechtigkeiten. Anderen Thema, aber auch da ist die Konfrontation groß, nämlich zwischen Katzenbesitzern und Hundebesitzern. Ja, als Hundebesitzer weiß man das, da zahlt man seit Jahr und Tag Hundesteuer. Wir sagen, ein Hund kostet. Der macht aber auch größere Haufen. Ja, aber trotzdem ist das doch irgendwie ungerecht. Es ist doch auch ein Vierbeiner, eine Katze. Warum zahlen denn Katzenbesitzer keine Katzensteuer? Katzen sind die beliebtesten Haustiere hier bei uns in Deutschland. Rund 13 Millionen leben bei uns. Ja, und bislang zahlen ihre Besitzer keine Steuern. Ganz im Gegensatz zu den Hundebesitzern. Und das könnte sich bald ändern. Ganz Deutschland diskutiert. Soll es eine Katzensteuer geben? Geht es nach dem Deutschen Jagdverband, sollen nicht nur Hunde versteuert, sondern auch Katzenbesitzer zur Kasse gebeten werden. Wir fordern auf jeden Fall eine bundesweite Meldepflicht und auch Kastrationspflicht für Katzen. Eine Katzensteuer könnte eine Möglichkeit sein, aber das können wir nicht entscheiden. Rund 2 Millionen Katzen leben wild auf der Straße. Die Streuner jagen alles, was ihnen vor die Pfoten kommt, auch seltene Singvögel. Kritiker meinen, Katzen hinterlassen einen gewaltigen ökologischen Fußabdruck. Eine Katzensteuer sei also gerechtfertigt. Wenn es eine Hundesteuer gibt, dann soll es ja wohl auch eine Katzensteuer geben, oder? Also das stößt bei mir ganz stark auf Unverständnis, muss ich sagen, als Katzenbesitzer, weil es ist nun mal so, eine Katze ist im Unterhalt nicht teuer, das ist so auf jeden Fall billiger als ein Hund. Und gerade das hat Vorteile für viele Leute, die sich jetzt einen Hund nicht leisten können. Wäre es vielleicht nicht verkehrt. Warum nicht? Ja, die laufen auch in der Gegend rum und verlieren ihre Häufchen. Ich finde es ungerechtfertigt, weil die Katzen stören ja nicht alle, nicht nur mich als Katzenbesitzer. Ich kann ja jetzt nichts für ausgesetzte Katzen, nur weil ich auch eine Katze habe. Die Katzen, wenn die draußen frei rumlaufen und Vögel fressen oder so, was ja häufig vorkommt, finde ich es gut, wenn die auch Katzensteuer bezahlen. Wenn man jetzt für jedes Haustier eine Steuer bezahlen müsste, dann müsste man auch für Vögel und Mäuse und sonst was Steuern bezahlen. In rund 400 Städten und Gemeinden gibt es bereits eine Melde- und Kastrationspflicht. Weitere Schritte wollen Tierschützer aber nicht gehen. Eine Katzensteuer wäre für uns nur dann akzeptabel, wenn die Gelder tatsächlich dann auch dem Tierschutz zugutekommen, beispielsweise für Katzenkastrationsaktionen. Es bleibt einfach auch zu befürchten, dass bei einer Katzensteuer auch vermehrt Katzen ausgesetzt oder im Tierheim abgegeben werden. Und die Tierheime sind ohnehin schon überfüllt. Eine Zunahme herrenloser Streuner würde wohl genau das Gegenteil der gewünschten Wirkung bezwecken.